Ja, das wäre jetzt neue Runde Hunger Games. Die Map hier kenne ich ein besser und sie hängen aus irgendeinem Grund gerade. Wie gesagt, eigentlich wäre der Server riesig geil, aber es ist einfach ein Nitrado-Server und der hängt brutal. Und das ist das, was mich hier ziemlich aufregt. Und ich werde auch hier ändert nicht mehr aufnehmen. Aber ja, ist einfach eine scheiß Qualität und macht nicht Spaß zum Spielen. Alter Mann. Das ist echt so schlimm auf. So, da hat er Code. Alter. Ja, aber an meinem PC habe ich es schon mal sicher nicht. Wie gesagt, das ist ein Nitrado-Server und die sind bekannt dafür, dass sie hängen. Und es ist einfach nur mühsam. Mann. So Zeug regt mich einfach ziemlich auf. Das kann ich nicht haben, wenn der Server hängt. Oh Gott. Vor allem hier, wenn man so am Jumpen ist, das regt einem einfach nur auf. Das war göttlich. Alter Mann. Oh. Ich bin da eh nicht oben an. Alter. So. Ja. Wenn ich hier oben runterkomme, wenn es laggt, man, dann drehe ich durch. Das gibt's noch nicht. Ja, die meisten gehen jetzt nicht da rauf, weil es ist eigentlich ziemlich blöd. Wenn wir wieder runterkommen, aber es ist halt einfach eine Kiste und eben, geht nie einer her und ausser ich. Dann warte ich meistens da oben, bis die meisten tot sind, dann gehe ich oben runter. Dieses Mal werde ich es wahrscheinlich nicht so machen, ich hoffe jetzt, da hat es Schwerten. Alter Mann. Ist das schon... Nein, jetzt ist da schon einer da oben gewesen. Ah, gut. Aber wie gesagt, er hängt ziemlich. Jo. Gut, das Schwert, das ist schon mal sehr gut. Hoffentlich können wir jetzt hier wenigstens mal abbauen. Ja, hier geht's. Schön. Haben wir wenigstens etwas zum Fooden. Gut, hätten wir sowieso gehabt. Und das Schwert, so. Da hinten sind zwei am Schlägeln. Da unten ist noch einer. Oh, der will raufkommen. Da kann ich abbauen. Oder soll ich abbauen? Das nicht. Ich glaube, da kann ich gescheiter runter. Ah, er geht von mir weg. Da gehen wir neue Sachen holen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wieso hängt es noch so, Mann? Hätte es nicht gehangen, die hätte 100 Pro gehabt. Mann Gott. Ja. Ich glaube, ich hau gescheiter ab. Sonst haut der mich. Ja, eindeutig. Ah, schön, da hat mir jetzt auch schön einer zugeschaut, wie ich oben runterkomme. Der hat ein Goldschwert. Ist so gut equipped. Warte, ich jetzt hier mal eine Grafikstellungen schnell auf Short. Kann jetzt vielleicht noch ein bisschen weniger. Halt ab. So. Sich zwei streiten, freut sich hoffentlich der Dritte. He? Oh Mann, ja, das war nichts, Mann. Ja, ich würde mal sagen, das war es für diese Folge. Server-ID findet ihr in der Beschreibung. Und ja, über eine Bewertung würde ich mich ziemlich freuen. Die, die noch nicht abonniert haben, abonnieren mich, kommentieren, was ich besser machen kann. Und ja, ich nehme jetzt noch auf Kommen halt auf, würde ich mal meinen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Tschüss.